Hat Schnarchen etwas mit Bluthochdruck zu tun? Ja, besonders dann, wenn das Schnarchen mit Atemaussetzern verbunden ist. Bei jeder Pause bekommt der Körper zu wenig Sauerstoff. Das aktiviert die Stresshormone. Der Blutdruck steigt nicht nur nachts, sondern auch am Tag. Unbehandelte Schlafapnoe ist eine anerkannte Ursache für Bluthochdruck. Folgt uns, denn was ihr hier erfahrt, kann Leben retten. Somnishop und das Schnarchen endet heute.